Fenster, steil in Fels gehauen die Mauern, ragt in Wolken des Großkönigs Schloss. Ketten klirren im Verlies und trauern. Im Bankettsaal schwelgt des Königs Tross. Doch Darius neigt seinen Kopf und schweigt, sinnt und sinnt, ein stummer Trinkgenoss. Nacht brach ein, der König gibt das Zeichen, aufgehoben ist das Königsmahl, und auf seinen Wink entweichen alle Zecher aus dem Pfeilersaal. Still wird's nach und nach, nur im Turmgemach wacht Darius noch mit seiner Qual. Bläulich fällt das Mondlicht auf die Diele, hoch am Fenster steht er da gelehnt. Er ist der Herr der Herren, er ist am Ziele, und dies Reich, so weit die Welt sich dehnt. Doch seufzt er schwer. Macht und Ruhm sind leer, wenn die Brust sich nach dem Leben sehnt. Aus dem Abgrund klimmen Efeuranken an der moosgen Quaderwand empor, bis ans Fenster, wo er in Gedanken durchgewacht schon manche Nacht zuvor. Wenn der Hahn gekräht, Morgenwind geweht, sucht er noch den Schlaf, den er verlor. Still, er lauscht. Was regt sich in den Blättern? Ist's der Wind, der an die Turmwand prallt? Mondscheinweiß sieht er es aufwärts klettern, Menschenfinger ins Geäst gekrallt. Mit schneeweißer Hand hebt sich an der Wand hoch und höher eine Frauengestalt. Mädchen schlank und flink wie eine Katze ist sie oben, ehe er's fassen kann. Auf das Fensterbrett mit einem Satze setzt sie sich zu ihm und sieht ihn an. Traurig ist ihr Blick und von Missgeschick zeugt die Träne, die herniederrann. Und der König starrt auf sie betroffen. Niemals sah er eine schönere Dirn. Rabenlocken flattern um die Stirn, Augen sammetweich, länglich, Mandeln gleich und am Gürtel Edelsteine flirren. Kamst du, eine Peri, mich zu warnen, mir zu künden meinen frühen Tod? Kamst, ein Menschenkind, mich zu umgarnen, fortzuschlürfen meiner Lippen rot? Wer du immer seist, flügelloser Geist, küsse mich und ende meine Not. Fleisch und Blut, Weib und Schwester, Kind und Mutter bin ich. Bin ein Weib, zermalmt von Schicksalswut. Retten kannst nur du, helfen wirst du, denn du bist ja gut. Vor den Toren saß ich, dich zu bitten, lange Tage. Vorbeigeschritten bist du oft und sprachst mit großen Herren. Doch die Wache stieß stets mich fort und ließ mich nicht zu dir. Thank you.
Aber nicht verzweifeln wollt ich, ehe ich ins Ohr dir meinen Jammer rief. Abends schlich ich in des Turmes Nähe, klomm am Mauerspalt, als alles schlief. Hab den Rock zerfetzt, Fingerblut benetzt, zwischen Mond und Erde grausig tief. Erst fasst mich Angst. Sieh dich beschwören. Nur mich selber hab ich auf der Welt. Hier, die Perlen. Nimm mein Lockenhaar, wenn's dir gefällt. Hilf dem armen Weib. Sonst. Ein weißer Leib ist gar bald zerschellt an Felsgestein. Sterben, ruft er. Für die Nacht der Grüfte bist du zu schön, zu jung. Das leid ich nie. Er umfasst mit einem Arm die Hüfte, mit dem anderen ihre schlanken Knie. Von dem Fenster trägt er sie fort und legt sie aufs Bett, die leise, schaudernd schrie. Wild presst er den Mund auf Haar und Augen, taucht sein Antlitz in die Schwanenbrust. Ach, sie bebt bei seinem Küssesaugen und entreißt sich weinend seiner Lust. Wenn mein Leid du stillst, dann wie du willst. Aber erst erhöre mich, du musst. Wie verdien ich's, dass wie deine Buhle du mich küsst, als hätt ich keine Scham, während ich vor deinem Richterstuhle Recht zu fordern eine Weise kam? Nicht mein Geld und Gut, von meinem Blut ist, was er, den ich verklage, nahm. Seiner Heldentat sich rühmen kann er straflos, einem Weibe angetan. Und das duldest du, der auf den Banner schrieb, den Weltkrieg gegen Ahriman? Bekannt, den ich nicht genannt. Du bist selbst. Vor dir klag ich dich an. Meinen Vater mit dem schneeweißen Haare, den Gemahl, den Bruder, meinen Bub nahmst du. Nicht einmal an ihrer Bahre weint ich, da man lebend sie begrub. Skorpione, Schlangen, Ungeziefer, weder Brot noch Wasser im Verlies. Gütiger Himmel, wie ertrag ich dies?